Hallihallo, hier ist wieder Tommy und wir haben eine weitere Mod hier bei Star Wars Jedi Fallen Order. Und zwar diesmal haben wir die Bo-Katan-Mod. Wir sehen schon, die gute Bo-Katan ist hier mit ins Spiel gekommen. Wir spielen sie natürlich nur anstelle von Cal Kestis. Und deswegen hat sie jetzt auch das Darksaber. Ich habe das natürlich auch so hingemoddet. Aber wir gucken uns erstmal den Skin ein wenig an. Allgemein habe ich immer wieder ein bisschen häufiger vor, so ein paar Mod-Videos zu Jedi Fallen Order zu machen. Denn da gibt es einigermaßen viele Charaktere, die man einfach mal so vorstellen kann. Und Bo-Katan ist, finde ich, jetzt gerade natürlich auch durch ihre Auftritte, ne, aus The Mandalorian vielleicht nochmal ein sehr, sehr interessanter Charakter. Hat ja doch so eine große Rolle tatsächlich insgesamt in dem neuen Star Wars Serien oder allgemein in den Star Wars Serien, die es so gibt. Denn sie macht natürlich nicht nur ihren Auftritt in The Clone Wars, sondern auch natürlich in Rebels und wie gesagt jetzt auch noch in The Mandalorian. Und von daher natürlich irgendwo ein wichtiger Charakter in The Mandalorian, wird es ja wahrscheinlich auch noch weiter in irgendeine Rolle spielen. Und was ich ganz cool finde an der Mod, ich glaube, das kann man so ein bisschen sehen, wenn man hier, ja, wenn man hier von unten reinguckt, sieht man sogar, dass sie die ihre roten Haare so hat. Das kann man jetzt gerade, glaube ich, wegen des Lichtes nicht so ganz so gut erkennen. Aber dennoch, vielleicht jetzt so aus einem anderen Winkel. Ja, hier sieht man es eigentlich relativ gut, ne? Hier sieht man es relativ gut, dass sie sogar die richtige Haarfarbe und die richtige Frisur und so weiter hat. Das finde ich ein ganz cooles Detail bei der Mod. Und ansonsten die Rüstung im Allgemeinen, ne? Ich kann hier immer mal so das Licht anmachen. Sieht unfassbar cool aus. Das Darksaber natürlich absolut passend dazu. Wird man ja sehen, wie es mit der Story von ihr weitergeht. Aber der Charakter an sich, ich finde es auf jeden Fall sehr, sehr cool. Allgemein bin ich ja großer Fan von den Mandalorianern, beziehungsweise halt allgemein diesen, ja, mandalorianischen Rüstungen mit den ganzen Gadgets da drin und dem Kampfstil und den kampferprobten, ja, Fähigkeiten, die sich alle so antrainiert haben. Und von daher, ich finde das alles richtig, richtig cool. Findet ihr den Bo-Katan auch cool? Oder sagt ihr eher, nee, ich bin da eher großer Fan von, weiß ich nicht, Django oder von Pre-Whistler oder vielleicht auch vom eigentlichen Mando oder so? Schreibt's gerne mal in die Kommentare. Und ansonsten könnt ihr natürlich, wie gesagt, auch gerne mal Bescheid sagen, ob ihr denn diese Mod an sich cool findet und ob ihr auch gerne mal häufiger wieder Mod-Vorstellungen sehen wollt zu Jedi Fallen Order oder ob ihr sagt, nee, das ist irgendwie uninteressant. Kann ja alles der Fall sein. Deswegen schreibt's gerne mal in die Kommentare, damit ich auf jeden Fall auch ein bisschen Bescheid weiß. Das sieht ja cool aus, oder? Ey, diese Pause-Funktion ist einfach der Hammer bei dem Spiel. Das sieht ja absolut geil aus, ey. Also von daher, ne, schreibt, wie gesagt, gerne eure Meinung mal in die Kommentare. Ist unbedingt wichtig, damit ich auf jeden Fall auch weiß, was ihr denn alles so sehen wollt. Und natürlich, wie gesagt, ne, gerne schreiben, wie ihr den Bo-Katan und natürlich auch diese Modifikation findet. Ich werde häufiger mal so kleinere Mod-Vorstellungen machen, wenn es euch denn gefällt. Und würde sagen, das war's diesmal mit dieser kleinen Mod-Vorstellung von Bo-Katan. Schreibt gerne eure Meinung in die Kommentare. Vielen lieben Dank natürlich fürs Zuschauen und damit bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao.